Aber hoch, wa? Kann ich auch nach Neuburg fahren? Was soll ich immer? Schöner? Und außerdem wollte ich die Preise mal ein. Aha. Die kommen nur aus Neuburg, wa? Lass mal einfliegen. Wie sind die Tonis dann her? Büchel, wa? Jahre? Ja, wir sind Büchel. Also, irgendwo müssen sie herkommen.